Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich begrüße recht herzlich zur heutigen Panoramasendung, moderiert aus Thun. Wir befassen uns heute mit folgenden 2 Beiträgen. Wieso der Emmentaler Tobias Bertschi nicht nur Land, sondern auch Energiewirt ist. Und die Kultkneipe Goldiger Anker auf dem Bödeli wird aufgehübscht. Volle Sonnenkraft voraus. So lautet das Motto vom Emmentaler Pur Tobias Bertschi. Wenn er daheim nämlich das Licht schaltet, weiss er, dass der Strom gerade nebendran produziert worden ist und meistens kein Rappen kostet. Ich habe ihn auf seinem Hof zu Vasa besucht und herausgefunden, wie er mit dem Produkt Agrosolar von Agrola das traditionelle Hofleben mit zukunftsorientierten Energielösungen verbindet. Ich bin Bertschi Tobias. Wir sind hier im Wasser, auf rund 850 Meter über Meer. Wir haben einen Familienbetrieb, wir haben Milchwirtschaft, Aufzucht, Pouletmast, ganz wenig Ackerbau. Oder also mein Schwiegervater hat schon vor 10 Jahren die ersten Panel getan und dann haben wir erst die Abklärungen gemacht und dann ist, weil wir hier schattzeitig waren, ist man zum Schluss gekommen, dass wir zu wenig Sonnenstunden haben, für das wirtschaftlich zu betreiben. Und mit dem technischen Fortschritt sieht jetzt die Rechnung ein bisschen anders aus. Und darum haben wir uns schon vor 2 Jahren dazu entschieden, eine Solaranlage zu installieren, weil Strom brauchen wir eigentlich ja gerne ein bisschen. Ja. In erster Linie merke ich etwas, wenn die Stromrechnung kommt. Dann muss ich eben nichts zahlen, sondern bekomme etwas raus. Und dann schaue ich halt vielleicht vermehrt ein bisschen darauf, schauen, dass eben, wenn die Sonne scheint, dass man vielleicht einen grösseren Verbraucher erst dann einschaltet, wo man vorher halt einfach einen Tag gelassen, den man ihn braucht. An den guten Tagen haben wir eigentlich eine Überproduktion. Und wir brauchen in der Nacht auch ein bisschen Strom, sei es in der Haushaltung oder eben auch in der Stelle. Und darum haben wir das Gefühl gehabt, dass wir eben die Überproduktion ein bisschen auffangen können. Dann wir den Speicher installieren und dann können wir in der Nacht auch noch vom Solarstrom profitieren, den wir produzieren. Mittlerweile hat jetzt auch schon 2 Betriebe haben schon Solar hochgetan, jetzt nach uns. Die meisten, die sich ein bisschen mit der Sache befassen, können sich schon anfangen Gedanken machen und sie sicher auch, wenn die Kapital haben, werden die denken nicht nach, in Zukunft auch in etwas so investieren. Ja. Innovation steht auch im nächsten Beitrag im Fokus. Das legendäre Ausgangslokal Goldiger Anker auf dem Bödeli soll nämlich bald schon in neuem Glanz erstrahlen. Der Besitzer, der Thomas Dübendorfer, hat meinen Kollegen, der Ben Abeckler, auf einen Rundgang mitgenommen und ihm gezeigt, was sich bisher alles da hat. Zudem hat er ihm verraten, dass auch das Comeback vom Vorbesitzer und Urgestein René Sutter geplant ist. Es entsteht wieder ein Restaurant, es entsteht wieder eine Bühne. Es ist alles ein bisschen moderner, es ist alles ein bisschen neuer und wir sind gespannt, wie es rauskommt. Der Innenraum wird geprägt durch eine grosse Bar in der Mitte. Hinten, wo früher eine Küche war, wird die neue Bühne sein. Es hat im hinteren Teil sehr viel Licht, es ist sehr hell und hoch. Es hat 3 grosse Rundbogenfenster, die gegen die Jungfrau schauen. Und der alte Teil im Eingangsbereich hat eine Galerie oben dran. Im ersten Stock gibt es auch noch zusätzliche Restaurantfläche. Der Anker zu Interlaken, das war ja eine Institution. Darf man dort auch sagen, so ein bisschen schwer wiegt die Krone? Das darf man sicher sagen. Wir haben sehr grossen Respekt und dementsprechend auch alles geben, was wir irgendwie können und viel Gedanken und Herzblut in den Anker gesetzt und probieren so gut wie möglich umzusetzen. Das, was wir noch an Erinnerungen behalten können, probieren wir mitzunehmen. Aber es wird ein neuer Anker. Die Idee vom alten Anker noch zu behalten, haben wir wegen Erdbebensicherheit müssen beerdigen.
Ja, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, das ist schon wieder vor heutiger Panoramasendung. Mehr Infos zu den einzelnen Themen und Artikeln gibt es wie immer auf plattformj.ch oder auch in unserer App. Ob ihr die nächsten Tage eher draussen oder vielleicht doch gescheiter ihre Beiz verbringen könnt, das verraten euch jetzt die Kollegen von Meteo News. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao miteinander. Das Wetter wird euch präsentiert von Made in Bern. Schön schauen Sie das Wetter auf der Plattform J am Dienstagabend. Heute haben wir mehrheitlich einen grauen Tag gehabt. Die Sonne war ein seltener Gast gewesen. Und aktuell haben wir ein Tief über Norditalien, wo unser Wetter bestimmt. Ganz ein kleines Tief, aber wir erkennen es hier auf dem Strömungsfilm, da uns im Gegenuhrzeigersinn der Wind dreht. Entsprechend feuchte Luft, die hier Richtung Schweiz hineingetragen wird, auch noch in der Nacht auf den Mittwoch und morgen am Mittwoch. In der Nacht auf den Mittwoch ist es zeitweise nass und die Schneefallgrenze wird bis morgen Morgen auf etwa 600 Meter absinken. Ab dieser Höhe gibt es dann morgen auch ein bisschen Neuschnee. Niederschlagsmengen bei uns in der Region aber eher bescheiden morgen am Vormittag. Es ist aber stark bewölkt und die Temperaturen liegen am Morgen bei etwa 2-3 Grad im Flachland. Am Nachmittag geht es ebenfalls bewölkt weiter oder meistens bewölkt. Es gibt aber auch längere trockene Abschnitte und nur noch selten ein paar Regentropfen hier im Flachland, eher noch ein bisschen häufiger nass im Oberland. Die Schneefallgrenze um die 700-800 Meter. Am Nachmittag Temperaturen in Interlaken bei 5 Grad, 6 Grad in Thun und ebenfalls um die 5-6 Grad auch hier im Flachland. In den Bergen gibt es einiges an Neuschnee, im Oberland zumindest, so um die 20 bis 30 cm in der Nacht und morgen am Mittwoch. Und dann gibt es aber eine Wetterbesserung am Donnerstag. Zuerst jetzt noch Hochnebel, dann kann sich die Sonne durchsetzen. Freitag, Samstag oft recht sonnig. Die Temperaturen gehen rauf auf 10 bis 11 Grad. Dann sehen wir ab dem Sonntag wieder ein bisschen dichtere Wolken. Am Sonntag im laufenden Tag auch ein bisschen Regen möglich. Die Temperatur aber eher auf der milden Seite. Das war vom Wetter hier auf der Plattform J. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.